Sie sind die Besten. Sie haben sich gegen mehr als 30 Konkurrenten durchgesetzt. Sie sind angetreten, um im magischen Wettstreit den Meister aller Klassen zu ermitteln. Den Gewinner des Magic Slam Austria 2018. Große Emotionen. Humor. Geht wohl in Salzburg nicht, im Burgenland geht es. Spannung und magische Momente mit Nikolaus Fortelny. Kann man drehen? Johnny Diablo, Ben Slide, Fabian Blochberger, Change. Florian Otto und Annalena Weber und als Gaststar Magic Maxel. Und hier ist Ihr Gastgeber, Maximilian Knab. Sehen und doch nicht glauben, ahnen und doch nicht wissen. Jung, dynamisch und voller Überraschungen ist die neue Generation der Zauberkunst. Der Blick mystisch, die Kunst geheimnisvoll, der X-Faktor 100 Prozent unfassbare Gaudi. Bayerisch, locker und spannend und amüsant sind die Shows von Florian Otto und Annalena Weber. Egal ob am Tisch, direkt vor den Augen der Gäste oder bei einer Show vor 15 oder gar 2000 Zuschauern. Florian Otto und Annalena Weber verstehen ihr Handwerk und verzaubern und verblüffen garantiert auch Sie. Begrüßen Sie nun mit einem tosenden Applaus Florian Otto und Annalena Weber! Vielen Dank. Dankeschön. Vielen Dank. Vielen Dank. Wow. Wahnsinn. Danke. Danke, Wahnsinn, danke, danke, danke. Vielen Dank für den bärigen Applaus, liebe Zuschauer. Ihr habt es gehört, mein Name ist Florian Otto. Ich bin Ausländer, ja, weil ich komm aus Bayern und deshalb freu ich mich umso mehr, dass ich heute hier in Salzburg, ja, quasi jenseits des Weißwurst-Äquators zaubern darf. Und ich muss sagen, ich bin ein bissel verärgert und gestresst, ja, weil eigentlich hätt ich heit Abend hier im Marionettentheater zusammen mit meiner Freundin und Assistentin Annalena zaubert, so wie angekündigt. Die hat sich jetzt aber den ganzen Tag nicht entscheiden können, was sie zum großen Finale des Magic Slams anziehen soll. Ja, und jetzt hat sie's einfach nimmer pünktlich zum Auftritt geschafft. Einige nickende Herren im Publikum, ihr kennt das Problem anscheinend, gell? Ich muss mal kurz, na, noch nicht. Okay, ja. Dann hilft's jetzt nix, dann versuch ich einfach die Zeit irgendwie zu überbrücken, Herrschaften, und zeig euch das, was wir eigentlich gemeinsam gemacht hätten, jetzt halt alleine. Denn eigentlich hätten die Annalena und ich als allererstes einmal so eine handelsübliche Tageszeitung von allen Seiten vorgezeigt. Wir hätten uns dann, verliebt wie wir ja sind, die Zeitung geteilt, ganz romantisch. Jeder hätt seinen eigenen Teil der Zeitung dann einmal in der Mitte gefalten und nochmal durchgerissen. Ja, ich weiß zwar nicht warum, aber irgendwas muss man auf so einer Bühne ja machen, gell? Vor allem, wenn's Fernsehen da ist. Und zu guter Letzt, ja, zum großen Finale, ihr ahnt es vielleicht schon, liebe Zuschauer, hätt ma die Zeitung einfach noch ein drittes Mal zerrissen, weil alle guten Dinge sind drei. Aber da die Annalena heit nicht da ist, kann ich das auch nicht vorführen, ist klar. Ja. Unglaublich. Und das Tolle an dem Kunststück ist, ich hab selber keine Ahnung, wie's funktioniert, tatsächlich. Aber es ist ja ganz schön, wenn man sich als Zauberkünstler auch noch selbst beeindrucken kann. Und ich würd sagen, wir schauen jetzt kurz nach, ob sie soweit, immer noch nicht. Das heißt wahrscheinlich immer noch nicht. Das tut mir jetzt leid. Dann versuche ich einfach, die Zeit weiterhin zu überbrücken, alleine. Ah ja, und das, was jetzt kommt, das, was ich jetzt für euch vorbereitet habe, ist tatsächlich was ganz Besonderes. Denn als bayerischer Zauberkünstler bin ich natürlich auch ein großer Fan von König Ludwig dem Zweiten. Der war ja hauptsächlich als, ja, prunkvoller Schlossbauherr bekannt. Für solche Bauten wie Schloss Linderhof, Schloss Herrenchiemsee und natürlich Schloss Neuschwanstein. Viele haben behauptet, König Ludwig der Zweite sei nicht ganz sauber. Und für andere war er schlicht und einfach der Märchenkönig. Im Jahr 2011 gab's in Schloss Neuschwanstein a geheime Versteigerung, bei der Originalexponate und Möbelstücke versteigert wurden. Und ob's es ihr glaubt oder nicht, ich hab keine Kosten und Mühen gescheut und diesen wunderschönen Beistelltisch ersteigert. Sehr hochwertig gearbeitet, ganz, ganz toll, direkt aus Schloss Neuschwanstein. Der König selbst hat diesen Tisch benutzt. Und einer von euch lernt den Tisch jetzt halt ein bissel genauer kennen. Und ich hab mir da auch schon jemand rausgesucht, weil Sie strahlen mich an, ich spür das Prickeln. Möchten Sie bitte auf die Bühne kommen? Sie kriegen einen großen Applaus. Ein bissel. Ja, am besten ein bissel schneller, ich hab nur 13 Minuten Zeit. Servus, du bist die? Anna, Anna, schau mal, stell dich mal da her. Anna? Hallo Anna, schön, dass du da bist. Magst du mal die Tischdecke bitte hier in die Hand nehmen und König Ludwigs Tischdecke hier? Denn König Ludwig II. ist seit 1886 nimmer unter uns, liebe Anna. Vielleicht kehrt aber sein Geist heute Abend zu seinem Möbelstück zurück. Bist du bereit, Anna? Are you ready? It's magic. Schau mal unter die Tischdecke, Anna. Kuckuck. Und loslassen, bitte loslassen. Das war dein Job schon wieder, Anna. Das Mikro hätt's gar nicht braucht. Darfst du wieder setzen. Großen Applaus. Die Anna. Und wir schauen uns das Ganze nochmal an. König Ludwig, lass mich nicht im Stich. König Ludwig II. Für die Kamera 2 auch nochmal. So. Puh. So viel zu König Ludwig. Vielen Dank. Hallo. Da ist er drin. Ja, so viel zu König Ludwig II. von Bayern und ich hoff, die Annalena ist mittlerweile immer noch nicht. Ja, dann hilft's jetzt nix, liebe Zuschauer, dann machen wir jetzt Plan B. Ich zeig euch jetzt halt noch einen Kartentrick. Und ich weiß, ich bin heut schon der fünfte Zauberer. Kartentricks mögen wir jetzt eigentlich nimmer sehen, gell? Aber so ein Kartenspiel, das besteht ja aus zwei. Hört ihr das auch? Wir machen was anderes. Vielen Dank, Salzburg! Ja, ihr habt gekämpft. Ihr seid angetreten, gegen 30 andere habt ihr euch durchgesetzt und steht heute hier im Finale. Die große Frage ist, wer nimmt den Pokal mit nach Hause? Und wer wird derjenige, der zum ersten Mal das Winterfinale des Magic Slam Austrias gewinnt? Kommt mal einen Schritt nach vorne. Denn, meine Damen und Herren, dieser Pokal geht heute nur an einen Gewinner. An mich. Nein. Dieser Pokal geht heute an Florian Otto und Annalena Weber! Kommt zu mir in die Mitte. Alle nach vorne. Und abgehen. Jetzt habe ich eigentlich nur noch eine Frage an Sie. Wollen Sie noch eine Zugabe? Dann seien Sie gespannt.